Die letzte große Kraftanstrengung von Günther war nach Jena zu gehen, um sein Medizinstudium zu Ende zu führen, um sich die Voraussetzungen zu schaffen für das, was er sich so heiß ersehnt hat. Herd, Tisch, Bett, Frau und Kinder. Mit Ernst und Eifer ist er zu Werk gegangen. Er hat es nicht bekommen, er war zu schwach und ist eines Tages auf der Straße zusammengebrochen. Seine Widerstandskraft war einfach erschöpft durch sein unruhiges Leben. Freunde aus Schlesien haben zusammengelegt, um ihm ein Armenbegräbnis zu ermöglichen. Wo er liebt, weiß man nicht. Mein Geist, beweine doch den allgemeinen Jammer. Das Leben ist ein Joch, das uns mehr drückt als ziert. Ach, ungemacht und auf die Folter schnieret. Ach, ach. Beim Eintritt in die Welt wird uns der Schmerz zur Arme die Gift zur Milch bestellt. Wir führen in der Wiege, ach, ungemacht, die besten Elendskriege. Ach, ach. Der Fall lehrt uns den Gang, der Gang lehrt uns das Fallen. Der weinende Gesang verdient oft Ruht und Schläge. Ach, ungemacht und bringt nur Furcht zu Wege. Ach, ach. Der Jugend 1. Mai führt uns in Kummerschulen. Der Geilheit Tyrannei beraubet die Gemüter. Ach, ungemacht der edlen Seelengüter. Ach, ach. Und nimmt man denn ein Weib, so wird uns Kreuz und Kummer ein rechter Zeitvertreib. Da müssen wir verschwiegen. Ach, ungemacht uns unter Hörner schmiegen. Ach, ach. Den Kummer ziehen wir groß. Da letzten uns die Kinder, die Kleinen nur die Schoß. Die großen Herz und Augen. Ach, ungemacht. Ach, wenn sie am Beutel saugen. Ach, ach. Fällt nun die Jugend ab, so steiget mit den Jahren das Elend bis ins Grab. Da muss man mit den Plagen. Ach, ungemacht der Jugendspott vertragen. Ach, ach. Drauf fährt man nackt und bloß. Nach einem Finstern lande auf die Verwesung los. Ja, mancher muss sein Sterben. Ach, ungemacht. Noch wohl mit Angst erwerben. Ach, ach. Seht, Brüder, wie es geht. Weint, dass es um uns Menschen sogar verdrießlich steht. Ach, betet doch noch heute und wünscht mit mir, dass uns die Glocke läute von hier. Und jetzt auch bei uns die Glocke läute. Ach, schau. Alles, was ich bin jetzt? Ach, ach. Ich bin jetzt mein Ding. Ach, ach.